Als Fotos und Videos online kursierten, die ein Gepardenjunges zeigten, das freudig mit einem schäbigen kleinen Welpen herumtollte, hörten die Leute auf zu scrollen. Ihre erste Reaktion war Unglaube. Aber als die Details der Geschichte auftauchten, wich dieser Unglaube etwas Tieferem, einem stillen Gefühl des Staunens darüber, was das Leben manchmal hervorbringen kann, wenn niemand hinschaut. Überlegen Sie, was ein Gepard in der populären Vorstellung darstellt. Dies sind die schnellsten Landtiere der Erde, kann in wenigen Sekunden über 60 Meilen pro Stunde beschleunigen. Schlank, präzise, von Natur aus einsam, sind sie Kreaturen, die für einen Zweck gebaut wurden, um zu jagen, zu fangen, zu überleben. Ihre gesamte Existenz ist von Instinkt und Unabhängigkeit geprägt. Die Vorstellung, dass ein Gepard eine echte emotionale Bindung zu einer anderen Spezies eingeht, geschweige denn zu einem Haushund, scheint allem zu widersprechen, was wir über sie zu verstehen glauben. Und doch, wie diese Geschichte zeigt, ignoriert die Natur gelegentlich das, was wir zu wissen glauben. Kumberley wurde am 12. Mai 2015 im Metro Richmond Zoo geboren. Schon in seinen ersten Lebensstunden war klar, dass er im Nachteil angekommen war. Er war der Zwerg seines Wurfes, kleiner, schwächer und weitaus weniger in der Lage, um die Muttermilch zu konkurrieren als seine Geschwister. In den frühen Lebenstagen eines Geparden kann diese Art von Nachteil tödlich sein. Seine stärkeren Wurfgeschwister stießen ihn instinktiv beiseite, nicht aus Grausamkeit, sondern einfach aus Überlebensgründen. Und Kumberley fiel mit jedem Tag weiter zurück. Die Tierpfleger beobachteten, wie sich sein Zustand verschlechterte und wussten, dass ihnen die Zeit davonlief. Die Entscheidung einzugreifen fiel nicht leicht. Die Trennung eines Jungen von seiner Mutter birgt sowohl psychische als auch physische Risiken. Aber es gab keinen anderen Weg vorwärts. Das Personal holte Kumberley aus der Einstreu und begann rund um die Uhr mit der Flaschenfütterung, um ihm die Nahrung und Wärme zu geben, die er dringend brauchte. Langsam, stetig begann er sich zu erholen. Sein Körper wurde stärker. Sein Appetit kehrte zurück. Äußerlich wurde er zu einem gesunden jungen Betrüger. Aber irgendetwas stimmte immer noch nicht. Je länger Kumberley getrennt von seiner Familie verbrachte, desto unmöglicher wurde ein Wiedersehen. Als das Personal versuchte, ihn seiner Mutter und seinen Geschwistern wieder vorzustellen, war die Reaktion schnell und verheerend. Sie lehnten ihn vollständig ab. Die Familie, in die er hineingeboren worden war, erkannte ihn nicht mehr als einen der ihren an. Für ein Tier, das so sozial verwundbar ist wie ein Junges, hat diese Ablehnung Spuren hinterlassen. Kumberley wurde zurückgezogen. Er bewegte sich weniger. Er engagierte sich weniger. In seinen Augen war eine Flachheit, die vorher nicht dagewesen war. Eine stille Art von Trauer, die sogar seine Betreuer spüren konnten, wenn sie ihn beobachteten. Das Zoopersonal verstand, dass Kumberley nicht mehr medizinische Hilfe brauchte. Was er brauchte, war ein Freund. Den richtigen Begleiter für ein Gepardenjunges zu finden, ist keine einfache Sache. Das Tier müsste selbstbewusst genug sein, um nicht von Kumberleys Größe und Energie überwältigt zu werden, sanft genug, um seine Instinkte nicht zu provozieren, und jung genug, um mit ihm zu wachsen. Nach eingehender Suche identifizierte das Team einen Kandidaten, einen Tierheimwelpen namens Co., der kürzlich durch die Bemühungen lokaler Tierschutzaktivisten aus einem überfüllten Tierheim gerettet worden war. Unsicherheit und Einsamkeit kannte Co. schon in seinem kurzen Leben. Er hatte Zeit an einem Ort verbracht, an dem die Zukunft nie garantiert war, aber er hatte sie überlebt. Und die Leute, die ihn kannten,
beschrieben einen Welpen voller Wärme und unerschütterlicher Energie, der von Natur aus fast unfähig schien, die Verbindung aufzugeben. Als die Mitarbeiter des Zoos seine Geschichte hörten, spürten sie, wie etwas einrastete. Dennoch konnte niemand vorhersagen, was tatsächlich passieren würde, wenn sich die beiden Tiere trafen. Betrüger und Hunde besetzen ganz andere Ecken der Tierwelt. Und ungeachtet Kumbals sanfter Erziehung waren seine Instinkte immer noch die eines wilden Raubtiers. Das erste Treffen wurde mit der Art angespannter Vorfreude auf angehaltenen Atem beobachtet, die etwas potenziell Wundervollem oder potenziell Gefährlichem vorausgeht. Kumbali und Kago betrachteten sich mit vorsichtiger Neugier. Jedes Tier nimmt das Maß dieser seltsamen neuen Kreatur vor sich. Kumbali blieb stehen und studierte den Welpen mit weit aufgerissenen Augen. Und dann tat Kago, was Welpen tun. Er weigerte sich einfach, irgendwelche Grenzen einzuhalten. Er hüpfte vorwärts, schnüffelte begeistert, schüttete Kumbals Beine aus und machte deutlich, dass er bereits entschieden hatte, dass sie Freunde werden würden. Für einen Moment erstarrte Kumbali. Und dann, fast sichtbar, ließ etwas in ihm los. Er antwortete. Er schlug sanft auf Kego ein. Er hat sich bewegt. Er hat gespielt. Innerhalb von Minuten jagten sie sich gegenseitig durch das Gehege. Was sich in den folgenden Wochen und Monaten entfaltete, war eine Freundschaft, die sich mit jedem Tag zu vertiefen schien. Sie jagten sich gegenseitig durch das Gras, erfanden Spiele, die für jeden Beobachter keinen Sinn ergaben, aber für sie eindeutig einen perfekten Sinn ergaben und rollten sich nachts zusammen. Kumbalis sanftes, grollendes Pairs mischt sich mit Kos langsamem, zufriedenem Atmen. Zoobesucher versammelten sich speziell, um sie gemeinsam zu beobachten. Und mehr als ein paar Leute verließen leise das Gehege und sahen nachdenklich aus, wie sie es bei ihrer Ankunft nicht erwartet hatten. Als sie älter wurden, ihre Persönlichkeiten beglückwünschten sich weiterhin auf eine Weise, die die Mitarbeiter immer wieder überraschte. Ko entwickelte eine ruhige, aber unverkennbare Beschützerhaltung gegenüber Kumbali. Wenn sich Fremde näherten, positionierte sich der Hund stetig zwischen dem Geparden und den Besuchern. Nicht aggressiv, sondern mit der stillen Gewissheit von jemandem, der entschieden hat, dass dies einfach sein Job ist. Kumbali seinerseits zeigte eine Geduld und ein Vertrauen in KGO, die er mit niemand anderem zeigte. Er würde warten, bis Ko zuerst gegessen hatte, bevor er sich seinem eigenen Essen näherte. Eine Geste, die so klein und doch so vielsagend war, dass sie die Pfleger beim ersten Mal stoppte, als sie sahen. Die Bindung zwischen ihnen wuchs auf unerwartete Weise weiter. Jedes Jahr feierte der Zoo gemeinsam ihre Geburtstage und beobachtete, wie die beiden ihre Geschenke mit einer Begeisterung untersuchten, die zu gleichen Teilen liebenswert und komisch war. Wenn neue Tiere im Zoo ankamen, gehörten Ko und Kumbali zuverlässig zu den ersten, die sich näherten. Ihre eigene, unwahrscheinliche Freundschaft, die beiden anscheinend eine ungewöhnliche Offenheit gegenüber dem Unbekannten gegeben hat. Einer der am meisten diskutierten Momente kam, als eine Gruppe Pinguine ankam und neugierig von einem Geparden und einem Hund inspiziert wurde, die sich wirklich zu freuen schienen, sie zu treffen. Die Pinguine akzeptierten das Paar nach einer Zeit verdächtiger Beobachtung schließlich als Teil der breiteren Gemeinschaft. Es dauerte nicht lange, bis sie alle in etwas verwickelt waren, das nur als kollektives Spiel bezeichnet werden konnte. Was Kumbali Ko gab, war Schutz, Präsenz und eine Sanftmut, die tiefer ging als der Instinkt. Was Ko Kumbali gab, war vielleicht noch wichtiger. Das Wissen, dass er nicht allein war, dass Ablehnung nicht das letzte Wort ist, dass die Welt Wärme enthält
wenn sie bereit sind, dafür offen zu bleiben. Beide sind zu dieser Freundschaft gekommen, nachdem sie bereits etwas verloren haben. Und beide fanden ineinander etwas, von dem sie nicht wussten, dass es ihnen fehlte. Ihre Geschichte ist leicht zu sentimentalisieren, aber seine wahre Kraft liegt unter dem Gefühl. Es ist eine Geschichte darüber, was möglich wird, wenn Verletzlichkeit mit Offenheit und nicht mit Angst begegnet wird. Wenn zwei Kreaturen, die von völlig unterschiedlichen Geschichten geprägt sind und nach völlig unterschiedlichen Regeln operieren, entscheiden, ob sie sich instinktiv oder freiwillig vertrauen. Die Mauern, die wir um uns herum bauen, fühlen sich von innen selten wie Mauern an. Sie fühlen sich an wie Weisheit, wie Vorsicht, wie Selbsterhaltung. Kumbali und Kago hatten allen Grund, Abstand zu halten, und das taten sie nicht. Und was sie auf der anderen Seite dieser Distanz fanden, veränderte ihr Leben komplett. Wenn dich ihre Geschichte bewegt hat, teile sie bitte, hinterlasse einen Kommentar und verbreite das Wort. Jeder Anteil und jeder Ausdruck der Unterstützung erreicht die Rettungsteams und Tierschutzorganisationen, die Momente wie diesen möglich gemacht haben. Gemeinsam können wir dazu beitragen, eine Welt zu schaffen, in der mehr Tiere und mehr Menschen die Gefährten finden, die sie verdienen.